Ja, den Sound auf Animarum würde ich so beschreiben, sehr gefühlvoll, dennoch extrem brachial in den Drop, dass man halt in den Breaks wirklich nochmal schön zur Ruhe kommt, man die Augen schließen kann, wirklich genießen kann. Dann halt wirklich zum Drop dann wirklich der Schrei kommt oder die Masse sozusagen bewegt wird. Das ist sozusagen das, was auf dem Main-Label kommt. Dann haben wir ja noch ein bisschen Trance auch mit dabei jetzt, also wirklich schöne Melodien, die einen auch euphorisch werden lassen, auch die Gefühle entwickeln, also Gänsehautmomente. Ja, ansonsten aber halt auch sehr minimalistischen Stil, der halt wirklich auch sehr tanzbar ist. Gibt es auch ab und zu mal Releases, also ist wirklich eigentlich recht gut durchmischt. Also einen ganz festen Stil würde ich wirklich sagen, dieses Gefühlvolle, also damit catcht man mich auf jeden Fall sehr. Wenn ich beim Anhören der Demo Gänsehaut bekomme, dann hast du es geschafft.